von der Ältesten habe ich mal mitgebracht. Das sind Löffel. Die brauchen wir meistens in der Pause, weil wir da essen. Aber man kann auch Musik damit machen. Leicht verschluckt. Also, wenn man diese Löffel, die wäre ein bisschen verbot, das soll man nicht unbedingt mit dem Silberbesteck machen. Dann gibt der Hemm nämlich wieder Krach, wobei man dann wieder beim Kampf der Geschlechter sind. Wenn der Hemm sagt, oh, ich probiere jetzt mal aus, wie das mit den Löffeln geht. Die Frau sagt, wo ist mein Silberbesteck? Ey, ich habe die Löffel kaputt gemacht. Es kommt schlecht. Und dann legt man diese Löffel so zusammen. Dann halten wir die hier fest, zieht sie mit dem Finger so ein bisschen auseinander, dann entsteht zwischen den beiden Löffelteilen so ein kleiner Spalt. Und dort damit kloppt man sich aufs Knie. Das gibt dann halt so klar. Jetzt wird das mit der Zeit natürlich langweilig. Deshalb hat man ja noch eine andere Hand, die halten wir dann da oben drüber. Jetzt hat man natürlich auch noch Finger. Da kann man so. Und man kann dann noch so Bewegungsabläufe, wenn der Löffel hochgeht, gehen die Finger runter und dann geht das wieder irgendwie. Und dann kann man doch. Das sind so, wie gesagt, so altes Instrument, so Späßchen. Genau, und wenn das spielt man übrigens oft in Bayern. Die Mendios, sie hätte die Volksmusik für sich gepachtet, aber das ist nicht so. Das ist eigentlich aus Irland. Ich habe es auch schon in Zentralafrika gesehen. Das ist Quatsch, Blödsinn, was kannst du jetzt müssen sagen. Und wenn der Ulrich mal so eine kleine Polka spielt oder so irgendwas, und da kann ich euch mal zeigen, wie das so geht, das hat er bestimmt schon irgendwann mal gehört. So, eins, das ist die Hiemen-Polka. Ende Solo.